Wenn du an Jesus glaubst und ihn in dein Leben willst einladen, dann kannst du das Gebet beten. Du darfst mir einfach gerade nachbeten. Jesus, ich entscheide mich für ein Leben mit dir. Danke, vergisst du mir alle meine Fehler. Komm du in mein Leben. Komm du in mein Herz. Ab heute lebe ich mein Leben für dich und mit dir. Amen. Wenn du das Gebet gebetet hast, hast du die wichtigste Entscheidung von deinem Leben getroffen. Du gehörst ab sofort zur Familie von Gott. Gott wird alles dran setzen, für dich vorwärts zu bringen, für dir die richtigen Freunde zu zeigen, für dir den Mut zu schenken, die richtigen Entscheidungen zu treffen. Ich werde dich ermutigen. Gang mit Gott vorwärts. Start den Tag mit Gott. Komm so viel wie möglich in die Kirche und du wirst schon in einem Jahr später staunen, was Gott alles aus deinem Leben hat können rausholen.